Jetzt habe ich einen Gast. Hallo. Kannst du dich da vorstellen? Jo, ich bin der Silvan vom Kanal Swiss Racing. Also Silja nicht. Wer es jetzt gesehen? Vielleicht verlinke ich es in der Infobox. Wow, cool. Ah ja, falls es halt, dann tut es mir leid, wir sind in einer neuen Wohnung und es steht eigentlich genau der Teppich, zwei Küsse, vier Küsse und ein Tisch da rein. Ja. Plus Haufen Karton. Ja. Genau, wir machen heute What's in my Box Challenge oder What's in the Box Challenge. Und ich habe schon fünf Gegenstände gesucht und er auch. Ja. Und das wäre die Box da. Ja, ich weiß nicht, willst du anfangen? Oder? Ja. Gut, danke. Ja, also ich fange an. Willst du schon dein Bett rein? Oh ja. Das wäre voll der Fail. Okay. Ist gut. Nein, also ich halte das auch nicht so. Oh, das ist so ein Ikea-Schraubteil. Mann. Das ist mega einfach. Ja, ich kann nicht schwer. Es geht bei Ja. Du hast das erwähnt, fast schon viel so. Okay, gut. Jetzt hat es mich gerade verwundert, warum das Display schwarz ist. Ein Flug für mich. Es liegt am Boden. Oh Gott. Irgendein Ladekabel oder so. Das ist ein iPhone-Ladekabel, oder? Ja, voll. Okay, nicht schlecht. Kein Scheiß. Okay, ich weiß jetzt nicht, wie schwierig das ist. Wahrscheinlich kannst du es einfach wieder instant. Aber Okay. Ja gut, das ist meine Wohnung. Ja, eben genau. Also, das ist drin. Ja. Ah, logisch. Für eine SD-Karte. Was? Das habe ich fast tagtäglich in der Hand. Ja, dann denke ich, aber entweder kannst du es sofort oder weißt du es nicht. Ist gut. Gut. Ja, moin. Eine Verpackung. Ja, von was? Teddy-Verpackung. Ja, voll gut. Okay. Das ist die einfach auf Instant. Oh, was ist das? Hä? Ich check's nicht. Der Gegenstand, sagen wir es mal so, ist nicht ganz komplett das fehlt das Teil. Ah, eben. Ist das so ein Roller? So ein. Nein, das kann nicht sein. Hä? Das ist aber nicht so. Ein Mikrofon? Ja. Ah! Ich meine, das ist ein Roller zu Nein, das ist abgebrochen. Ah! Ich habe es ja so verwirrt, dass die Leute wieder angehen. Ja, ich habe gedacht, so jetzt erst der andere Teil. Ja gut, nein, jetzt kannst du gar nicht mehr suchen. Gut. Also es ist irgendwie so ein, oder wie nennt man das aus? So eine Figur zum Aufstellen. Ja, was für eine Figur? Hä? Mann, das ist einfach. Ja. Jetzt kann man einen Kaktus. Ja. Was sagen? Ja. Ja, moin. Oh Gott. Hey, Scheiße, Mann, ich habe alles erraten. Ja. Aber bei jetzt Ich noch kann noch. Fix die schwierige Sache. Ich kann auch noch. Aber das Problem ist wirklich nur Sachen, die ich habe fast nur Sachen genommen, die ich Kamera rausgefunden habe. Das kennst du meistens auch. Das könnte jetzt extrem schwierig sein. Könnte aber sein, dass du es einfach kennst. Ein Deckel für den Akku. Oder? Ja. Mann, ich hab gedacht, so billig kennst du das nicht. Ich hab zuerst überlegt, ob ich den Akku inklusive dem Deckel soll reinlegen. Ich dachte, gut, das kann sie eh, weil ich hab vorher gesehen, dass du genau die gleichen Akkus hast. Aber ich habe jetzt auch was Gutes. Oh. Gut. Es ist der Akku. Was? Was? So, eigentlich zuerst habe ich wieder den mit dem Deckel reinlegen. Das könnte schwierig sein, vielleicht kennst du es. Oh mein Gott. Was ist das? Hä? Ist das eine Festplatte? Ja. Ja, wirklich? Ja, Mann, was? Oh Ja. Und dann der Anschluss, der Festplatte und dann, ja. Ach Mann. Meine vier Festplatten haben so einen Anschluss. Wow. Ja, yeah, ich habe alles erraten. Das ist das Letzte. Gott, Hilfe. Das ist schwierig. Gut. Ist es Glas? Ja. Nutella? Ja! Keine, das hat mir die Großmutter immer. Immer genau das. Wirklich? Dann haben sie ganz so, hä? Da unten, okay, gut. Ja, Und das nein. nicht gegessen, Nutella sind voll voll. Ja, will ich noch etwas machen? Wir haben jeder einen Gegenstand zu machen. Ja, cool. Ein schwieriger. Okay. Also, los. Soll ich anfangen? Ja, voll. Also, wir haben jetzt nochmal eh etwas gesucht und Mal schauen. Das. Vielleicht ist gerade wirklich nur einschlägt. Ja, ich glaube auch. So schnell ist es dann verlieren. Das Foto, das ich vorhin noch finde, ist nein. Doch, nein. Es könnte also das Foto sein von deiner Instant-Kamera. Oh Mann! Das ist sogar das, was ich vorhin. Ja. Das hat mir überlegt, das hätte ich gesagt, nee. Das liegt drin. Jetzt sind sie rum. Entweder das Brüllenputztücher oder das Lindenputztücher. Ja. Gott! Ich kann ja brüllen, hallo? Ja, ich habe eine Kameralinse, das brauchst du mit deiner Gehst übrigens weniger, Ja, das stimmt. weniger gross. Ja. Komm, wir lassen jetzt einfach Gut. 6:6. Wir haben alle erraten. Wow. Von der Fehl eigentlich. Wobei, so ist es gut, so ist es zum Schluss spannend geblieben. Ja, voll. Wenn euch das Video gefallen hat, gebt einen Daumen nach oben. Geht bei Silly HD oder Swiss Swiss Racing. Racing Genau. schauen. Abonnieren, Glocke aktivieren. Standardspruch. Ich finde das so geil, weil ich weiß nicht, wer das macht, der Abend oder der Mark Galaxy. Wenn er sagt, Glocke aktivieren, kommt so eine riesige Glocke. Aber das haben sie immer angefangen und der Trend ist jetzt auch nicht irgendwie. Ja, ich habe es erst letztes Jahr gesehen. Aha. Ich finde es voll geil. Ein Like geben, abonnieren, Glocke aktivieren und bis zum nächsten Sonntag. Tschüss! Ich habe eine gute Idee fürs Thumbnail. Okay. Aber ich weiss nicht, ob das sonst so im Kanal passt. Mit dem.